Hey Selig! Hey Selig! Heftig Glückwunsch zum Geburtstag, schon wieder ein Jahr älter. Alles alles Gute! Aber man sieht es zum Glück nicht an, was wir noch sagen wollten. Wir arbeiten nicht so viel. Und übrigens, Thailand ist ein super Land für dich. Weil hier sind Kurven, ganz viele Kurven, ganz viele Berge. Und hier, auf jeden Fall, kannst du wunderbar Motorrad fahren. Also, wenn ich hier sage, lass dich mal böhen, dass du schenkst. Lass dich inspirieren von Thailand. Wir wären gerne heute Abend da, aber leider geht das nicht. Okay, auf jeden Fall, feiern auch schön und trinken Bierchen vor uns mit. Ciao!